Wie oder warum ist das Internet erfunden worden? Milan. Damit du deine Mami jeden Tag auf Facebook so eine Collage kannst schicken mit so einem Sonnenaufgang und einer Kaffeetasse, wo Carpe Diem draufsteht. Falsch buchstabiert. Ja. Capre Diam. Joso, warum ist das Internet erfunden worden? Damit ich nicht im Lexikon nach Frauenbusen suchen muss. Lexikon. Javi, Internet, warum? Damit du ein E-Mail kannst schreiben, wo drauf steht, und ich schicke euch das Attachment, und dann schickst du das E-Mail und vergisst das Attachment zu schicken. Und dann schreibst du nochmal ein E-Mail und dann sagst du, oh, haha, jetzt mit Attachment. Und dann merkst du, dass es das falsche Attachment ist. Und dann sagst du, oh, jetzt mit dem richtigen Attachment. Und dann merkst du, dass es die falschen Leute sind. Gratis Porno. Geil. Das wäre auch eine Antwort.